heute mal wieder von einem Ort, der wunderschön ist, wo Srila Prabhupada sagte, das wäre kein weltlicher, sondern ein himmlischer Planet. Wir sind hier und eigentlich könnte man die Ananda One Tour einfach so vergessen, weil hier ist es so schön, dass man scheinbar ein ganzes Leben hier aushalten könnte. Aber dennoch werden wir die Ananda One Tour nach vorne treiben, aus einem ganz bestimmten Grund. Ja, selbst auf den himmlischen Planeten ist kein andauerndes Glück, da ist keine Ananda. Ja, da ist das Glück auch zeitweilig wie bei uns, obwohl jetzt die Träume, in denen man das Glück, was tausendfach stärker sein sollte, wie das, was wir hier auf der Erde kennen, selbst mit Tod, was weiß ich was, gibt es dort immer wieder Unterbrechungen und selbst auf dem himmlischen Planeten muss man irgendwann mal sterben. In den vedischen Texten ist die Rede davon, dass es ein dreifache Leiden gibt und es gibt vierfache Leiden. Was ist das? Ja, das ist unser Ansporn, hier aus dieser Welt raus zu wollen, selbst wenn die Kulisse und die Materie so schön ist, wie sie sich hier uns zeigt. Die dreifachen Leiden, die werden auch repräsentiert durch Shivas Dreizack. Das sind zum einen Leiden, die uns der Geist und der Körper verursachen. Das zweite sind Leiden, die durch andere Lebewesen verursacht werden. Und der dritte Zack sind Leiden, die durch Naturkatastrophen über uns hereinbrechen. Ja, wir haben hier nicht weit einen Vulkan, ja, der ist jetzt vielleicht so 70 Kilometer weg. Und es wird damit gerechnet, dass der jederzeit ausbrechen kann. Das ist zum Beispiel ein Beispiel für Naturkatastrophen. Da werden die Leute dann leiden, weil die Sonne plötzlich weggeht, weil plötzlich alles in Schutt und Asche liegt, weil vielleicht ein ganzes Dorf weggebrannt wird von der Lava und so weiter. Das ist ein Grund, warum wir hier aus der materiellen Energie raus wollen. Der zweite Grund sind die vierfachen Leiden, das heißt Geburt, Alter, Krankheit und Tod. Ja, wir haben noch nie ein Kind oder ein Baby gesehen, was auf die Welt kam und gelacht hat. Ja, das heult erst mal, weil es ein Leiden ist. Es gibt Beschreibungen, ja, dass es eben auch ganz schöne Geburten gibt, wo die Frauen Orgasmen haben, während sie das Kind gebären. Ich war bei 2 Geburten dabei, da war es ein bisschen anders. Und ich habe selbst auch sehr mitgelitten, obwohl ich nur nebendran stand. Ja, und dann über Alter, Krankheit und Tod, ich meine, das ist klar, will keiner werden. Und deswegen haben wir hier einen zusätzlichen Grund, aus dieser materiellen Energie frei zu werden, in die Ewigkeit einzutauchen, wo es keinen anderen Körper gibt und somit auch kein Alter und kein Tod, wo wir tatsächlich in dieser Ananda leben können. Das Produkt, was wir, wenn wir das Produkt nennen wollen, im Ananda One Verein verschenken wollen letztendlich, ist eben Freiheit von Geburt, Alter, Krankheit und Tod. Und da hört die Wissenschaft ganz einfach auf. Ja, sie versuchen mit irgendwelchen Präparaten das Leben zu verändern, mit Wiederbelebungs- oder Beatmungsgeräten den Körper länger am Leben zu halten. Letztendlich ist es nur eine Geldmacherei. Ja, ich weiß gar nicht, dieser Michael Schumacher, lebt der eigentlich noch? Oder wird er noch beatmet? Ich habe mal gehört, dass der irgendwie schon seit Jahren an so einem Beatmungsgerät hängt. Und letztendlich bringt es ihm nichts, ja, außer demjenigen, der dieses Beatmungsgerät vermietet. Ja. Also, da wo die Wissenschaft aufhört, da wo die Politik offensichtlich versagt im Moment, da wollen wir als Verein auftreten, um den Menschen eine tatsächliche Lösung anzubieten. Wie kommen wir aus dieser materiellen Energie raus, selbst wenn sie äußerlich so schön erscheinen mag wie hier. Ja, und wie schaffen wir es schon auf dem Weg, Schritt für Schritt, diesem Glück dauerhaft näher zu kommen. Dass wir nicht Glück und Leid ständig erfahren müssen. Ja, dass wir dauerhaft sich steigerndes Glück erfahren, was unendlich ist. Weil wenn uns diese Spiritualität mal gepackt hat, wenn dieser Wirbel so stark ist, dass es einfach so reinzieht, der ewigen Glückseligkeit, wo jeder Tag noch glückseliger ist als der davor, und das für unendliche Zeiten. Ich denke, das ist es wert, ein einziges Leben für die Selbstverwirklichung zu leben, seinen Körper, seinen Geist, seine Worte im richtigen Dienst einzusetzen. Wir verzichten ja auf nichts. Ich meine, wir sind doch glücklich. Ja, wir essen Dinge, die gesund sind. Wir verzichten auf Sachen, die den Körper kaputt machen.
Ja, und kommen so in eine Frequenz, in eine Dynamik rein, die es einfach wert ist zu leben. Das möchten wir an euch weitergeben. Und dafür kreieren wir die ganze Tour und dafür suchen wir Helfer in allen möglichen Bereichen. Und jeder, der möchte, kann sich bei uns melden. Alle geschnallt.